Ich bin Philipp Schachy. Das war die erste allgemeine Verunsicherung. Die habe ich als Kind angebetet. Ich glaube, bis zu meinem 18. Lebensjahr, zwischen dem 10. und 18. Lebensjahr, nichts anderes gehört. Das Kabarett kam zu mir in Form, in Verkleidung des Poetry Slabs. Also das hat mich komplett umgeworfen. Also das war ein Abend, Wahnsinn. Einer der lustigsten und unterhaltsamsten Abende, die ich je erlebt habe. Und danach war klar, das mache ich jetzt auch. So hat es angefangen. Ich glaube, ich habe gar keinen richtigen Beruf erlernt. Ich habe studiert, Germanistik und Philosophie. Nicht mal auf Lehramt, also Magister. Also mit anderen, ja, mit anderen Worten, Master of Hearts. Spaß haben, oder? Also Spaß haben, Spaß machen, den Leuten einfach Spaß haben. Auch mit den Kollegen. Ja, oder? Das ist die beste Devise eigentlich, finde ich. Da möchte ich jetzt hier nicht so drüber reden. Besser nicht. Eine meiner Lieblingslebensweisheiten ist, lebe jeden Tag nicht so, als wäre es der Letzte, sondern als wäre es der Erste. Aber es gibt immer so viel Neues, so viele zu entdecken, zu machen, anzupacken. Jeder Tag wie der Erste. Das macht Spaß. Okay, komm, aber ich habe auch irgendwo einen Bildungsauftrag. Also ich möchte das dann auch irgendwo ein bisschen konservieren für die Nachwelt, ja? Also einfach mal erzählen, was ist das überhaupt, ein Hippie? Für die, die es nicht kennen. Und dann habe ich gedacht, gut, um der Auffassungsgabe der heutigen Generation gerecht zu werden, nehme ich dann noch ein zeitgemäßes Ausdrucksmittel. Hip-Hop. Nun zusammen. Hippie-Hop, genau. Und deswegen würde ich sagen, hey, Hippie-Hop. Jo, Meister, ey. Fahr ab, die Musik. Jo, 1968. Seid ihr alle im besetzten Haus? Jo. Aha, ah, ah, aha, ah. Jo, ich bin ein Rapper, aber Blumenkind. Ich habe es satt, dass wir Hippies nur die Dummen sind. Und ich sage es dir, du sollst mich beneiden, Mann, weil ich rappe und dabei Gefühle zeigen kann. Love and Peace, es geht auch ohne Feindschaft. Ich habe keinen Gang, ich habe eine Wohngemeinschaft in einem großen Haus. Und meine Blumen-Rhymes ziehen dir die Hosen aus. Ich sage nur Kommune 1. Ich bin so soft, brauche nicht zu posen. Das härteste an mir sind meine Trichterhosen. An den Schuhsohlen habe ich solche Monster-Plateaus. Ich muss einen Stuhl holen. Ich komme sonst nicht da hoch. Ich habe einen Leinenteil, das gebartigt ist. Ich kicke keinen Style, ey. Ich bin Pazifist. Auch verzichte ich auf alle Sexualmetaphorik. Na ja, ich studiere auch Sozialpädagogik. Und ich weiß was auch sonst. Sozialpädagogik-Rules. Mit den Homies sitze ich in Kräuterbädchen Unsere brennende Tonne ist ein Räucherstäbchen. Kommt eine andere WG, dann gibt es keine Hiebe. Wir selten uns im Gras und machen freie Liebe. Hey, wir sind die Könige des Jute-Hypes. Versprühen keine Graffiti, nur gute Vibes. Wir haben ein Kombi mit aufgemaltem Regenbogen. Damit fahren wir nach Holland rüber, wegen Drogen. Sonst bleibt ihr stehen, denn Cruisen geht nicht. Mein Wahn ohne Grund wäre ja umweltschädlich. Das sagt schon der Spruch, der am VW-Bus klebt. Ich bremse auch für Pflanzen. Jesus, lebt! Ich bin ein Hippie, bin ein Hippie-Hopper. Mein Krebs holen Rap, sowas gibt's nicht noch mal. Bei John Lennon könnte ich flennen auf mein Vatix-Shirt. Ich hab gehört, make love not work. Ich mache Hippie, mache Hippie-Hop. Indem ich Groupies non-stop in meinem Tippie-Pop. All you need is love und meine netten Beats. Ich bin das letzte Kind der 70s. Jetzt kommst du, machst auf Gangster gleich. Überleg, dass du damit jemand kränkst, vielleicht. Dieser prollige Ton und dein Rumgezeter. Mann, du hast doch auch eine Vorbildfunktion. Du Täter, sagst mir, dass ich hier in diesem Battle sterb. Find ich unkonstruktiv immer Wettbewerb. Wenn du Probleme mit mir hast und meine Kombodist, komm halt her. Und dann finden wir ein Kompromiss. Mit Schießeisen spielst du für dein Leben gern. Hey, mein B-Sai, schnellst du für den Mercedes-Stern. Echt, Mann, du kriegst auch keine Extrawurst. Du magst brennende Tonnen, mach einen Töpferkurs. Tut mir auch leid, wenn deine Jugend nicht so gut war. Und nur unter uns, woher kennst du meine Mutter? Du fix sie in deiner Stretchli-Museine. Cool, dann sind wir voll die Patchwork-Familie. Also du, ich, deine Mutter. Wie, das passt nicht ins Bild eines coolen Gangsters? Kann es sein, dass du irgendwie vor schwulen Gangsters? Entspann mal, muss nicht so gestresst sein gleich. Ob ich viel will? Nein, Mann, ich esse kein Fleisch. Ich laber mir noch keine Frikadelle ans Ohr. Du hättest die Hälfte deiner Kindheit in der Zelle geschmort. Wenn dir Anerkennung fehlt, komm mal her und ich drück dich. Denn jede Zelle meines Götters ist glücklich. Ich bin ein Hipp, bin ein Hippie-Hopper. Mein Krebs, so ein Reff, sowas gibt's nicht nochmal. Bei Bob Dylan kann ich chillen in der wiesen Bronze. Geh wies zwei Bongs, gib fies ne Chance. Ich mache Hip, mache Hippie-Hop. In dem ich Groove, ich's non-stop in meinem Tippie-Pop. Also sei mal nicht so aggro und zu dauer-sauer. Ich bin das letzte Kind der Flower-Power. Machst du auch auf cool und nennst mich Motherfucker? Dann meditiere ich und reinige mein Wasserschakra. Denn ich pflege keinen Beischlafen mit dem Elternteil. Ich bringe Love & Peace, aber Ghetto-Style. Jo, wir pflegen keinen Beischlafen mit dem Elternteil. Wir sind Happy Hippies und zwar Ghetto-Style. Wir finden Haare und Koteletten geil, denn wir sind Happy Hippies. Und zwar Ghetto-Style. Jo, von uns nimmt keiner an einem Battle-Teil. Denn wir sind Happy Hippies. Und zwar Yeah. Wir hören auch kein Happy Metal, weil wir sind Happy Hippies. Und zwar Yeah. Ich bin ein Hippie-Hopper. Mein Krebs, so ein Reff, sowas gibt's nicht nochmal. Du hältst dich besser fest, wenn ich die Hood-Rock. Mann, ich bin das letzte Kind aus Woodstock. Jo, ich mache Hip, mache Hippie-Hop. In dem ich Goopies nonstop in meinem Tippie-Pop. Also leg dich schon mal, Nacki, hier aufs Bett, Larki. Finde ich voll gut, dass wir drüber gerappt haben. Danke. Ey, freut mich, danke. Danke schön. Liebe, Liebe.